Ein herzliches Grüß Gott im schönen Bayern, oder wie man in Bayern sagt, ja, Servus, grüßt eich, Gott miteinanner. Ich bin's, der Willi, und mir haben heit wieder was ganz was Neues. So, eine königlich bayerische Schnupfmaschine. Ja, schau her. Mit Spiegel, damit man sehen kann, wo man seine Nase auflegt. Ja, mit Hammer, busch, der haut oben drauf. Und das probieren wir jetzt gleich einmal aus, gell? Ja, das probieren wir jetzt aus. Da haben wir hier, haben wir einen original bayerischen Schmeißler. Gell? Den tut man da einfach, hier haben wir so einen kleinen Löffel dabei. Da tun wir das rein. Ja, kein Thema. Das ist also fast so einfach wie bei der Sendung mit der Maus. Und dann gibt es hier zwei kleine Öffnungen, da wo man diesen Schmeißler praktisch reintut und den haust du dann dermaßen hinten nauf fast bis ins Hirn, fast bis ins Hirn, ja, damit die Nase wieder frei wird. So, das ist jetzt zwar fast ein bisschen viel, was wir da drauf haben. Wenn Sie es nicht verstehen, schreiben Sie uns bitte gerne, wir übersetzen Ihnen das dann ins Hochdeutsche. So, wir haben die Maschine geladen. Achtung, Achtung. So, Hammer ist gespannt. Ja, ganz einfach, da ist unten so eine Feder drin. So, und dann ganz wichtig, mit dem Spiegel die Nase genau justieren, also Nase auf Balken, damit das genau stimmt, weißt du, dass das stimmt. So, und dann Nase drauf und dann aufdrücken. Moment. Ihr seid ja wahnsinnig, habt ihr einen Vogel oder was, du? Das gibt's ja nicht, du. Geh, leck mich doch am Arsch.